Gerechtigkeit Das Boot Von wem die Satzung einem da gezeigt wird, Wie Geist den Götterherren verehr man diesen, Sodass verehrt, ehe heiter ihm geneigt ist, Erfahren tief die Satzung aufzuweisen. Mit Andacht achtet auf den Sinn er eifrig, Der Satzung staffeln nach und nach ersteigend, Verständig wird er stark, der feine Forscher, Getreu dem Führer folgend unverdrossen. Gesellen, wer sie kindlich sucht und ärmlich, Ersehnen ferne Zeiten will der Zukunft Und heute doch am Werke feig verzagt hat, In Süchten unten geht er ein zum Tode. Als ob man in den Strom herab sich stürzte, Wann Hochgewässer spritzend übersprudeln, Gerissen rasch hinweg im Flutgetriebe, Wie möchte so mein Retter sein den Andern? Wer also heut am Werke feig verzagt hat, Gehör vergaß bei viel erfahrener Botschaft, Er selbst in Irrtum süchtig eingesunken, Wie möcht er so ein Lenker sein den Andern? Gleich wie das Boot, das Starke, wird bestiegen, Mit wohlvertrautem Ruder ausgerüstet. Erretten also mag er da gar manche, Der hier zu helfen weiß, geschickt ermessen. So wer gewitzigt, innig eingeübt ist, Erfahren viel hat, unverleitbar Ausharb. Ein Lenker mag er Andern sein besonnen, Auf ihn zu lauschen, wo man sich versammelt. Darum denn sei der edle Mann geachtet? Ein Mensch, in mancher Kunde viel erfahren, Wart klar das Ziel dann allgemach erfunden, Gewahrt man Recht, beraten also glücklich.